Hast du das noch vor dir Augen? Es war überwältigend! Einzigartig! Leider war ich nicht dabei. Das war ein Schuss! Genauso wie damals 1966. Also ich, ich würd's wohl schon gern noch mal sehen. Münchens große Liebe. Weil wir einfach vom Herzen 60er sind. Münchens große Liebe! 60er. Da bin ich daheim. 6er. 3. 5. 6. 6.